Königin Maxima, in New York verlor sie ihr Herz an einen Architekten. Ganz ungewöhnlich erscheint es nicht, dass Königin Maxima, 51, vor der Begegnung mit ihrem Traumprinzen bereits einmal Hals über Kopf verliebt war. Als sich die Argentinierin und der heutige König Willem Alexander, 55, am 2. Februar 2002 das Ja-Wort gaben, war die Braut immerhin schon 30 Jahre alt. Nicht nur in ihrer südamerikanischen Heimat, sondern auch während ihrer Zeit als Mitarbeiterin der Deutschen Bank in New York soll sie immer einmal wieder einen Partner an ihrer Seite gehabt haben. Einer von ihnen war ein Landsmann, der ihr allerdings erst im Big Apple den Kopf verdrehte.